Merci, Herr Präsident, die Damen und Herren, liebe Kollegen. Es gibt Momente für Sachlichkeit und es gibt Momente für Polemik. Und ich verspreche nicht mit großer Sachlichkeit, ich als Analyse von der Definition, dem Sinn und dem Zweck von Bestiertnis zu präsentieren, durchzulegen, wie was mir der Mariage für homosexuell koppeln und das damit verbundene Adoptionsrecht auflehnen. Mir für dich gestatten wir im Moment für Polemik. Nämlich für Polemik darüber, wie hier am Haus umgegangen wird mit Petitionären. Es geht um Viergänge von den letzten Tagen, von denen Leute die Petition zum Recht vom Kant vorgelöst haben. Ich muss feststellen, hier an der Chambre geht es immer besser. Nur den Ankündigungen durch Gambia-Majorität von mehr Transparenz, mehr Demokratie und mehr Bürgerbeteiligung, hatte man echt Unheierung hier an der Chambre von den Petitionären über das Projekt Tram. Wobei Unheierung ein falsches Wort ist, weil die Leute nicht ungeheuert, wie sie als Publikum missbraucht von Minister Bausch für sich pro Tram predigt. Denn der Drop gouf das Projekt an der Kommission durchgebatcht, an die Woche Drop hat nur Bulldozer-Manier durchgestimmt. Die Petitionären gegen das heutige Gesetz bloß das erspurt, weil schriftliche Unterschriften nicht als Äquivalent zu elektronischen Unterschriften angesehen sind. Ausgerechnet bei einem Projekt, den an der Fenster als Antidiskriminierungsprojekt argumentiert wird, wird diskriminiert. Das ist für mich eine klare Altersdiskrimination. Weil Leute eben keinen Computer haben oder nicht so gut mit Internet können umgehen, sich nicht an einer Petition hier in der Chambre dürfen beteiligen und nicht dürfen ihre Meinung zum Ausdruck bringen. Ja, die Sachen verbessern sich hier in der Chambre, weil denen Bürger als Spurt blieben, was den anderen geschieht ist, nämlich hier als Statisten von einer Pseudo-Bürgerbeteiligung auf gut Lützeburgisch verarscht zu gehen. Nur der Ruinierung von der Bürgerbeteiligung wird dann nur die wichtigste Institution von unserer Gesellschaft, die Mariage, ruiniert. Den Term Mariage wird usurpiert, für wirksumsfreie politische Forderungen durchzusetzen. Das Wort an sich ging ihres Inhalts beraubt, und nur keine sachliche Analyse. Was ist der Mariage? Der Mariage besteht gibt es seit Urzeiten. Wird schon längst als parlamentarische Demokratie gauf. Durch Herr Gloden als noch viel mehr als 200 Jahre der Code Zivil. An Urzeiten hat der Mensch festgestellt, dass der Mariage die richtige Grundzahl von menschlichen Zusammenleben ist. Der Mariage, die Familie, hat die friedliche Zusammenleben von den Menschen garantiert und der Erhalen und Entwicklung von Menschen an einer Zivilisation ermöglicht. Das Wort selber kommt vom lateinischen Mater, Mam. Das deutsche Wort Ehe kommt aus dem althochdeutschen Aya, der befriedete Raum an einer Gesellschaft. Der Mariage als eine Institution, aber nicht wie den Herr Rapporteur gemeint hat, einen simplen Vertrag. Es ist eine Institution, die Keimzelle ist von unserer Gesellschaft. Sie soll dem Intérêt général dienen und nicht einem Intérêt particulier. Immer geht es darum, kann das Leben zu schenken, die größten Ziele kurz eine Familie zu gründen. Der Anthropologe Claude Lévi-Strauss hat den Mariage beschrieben als le socle pratiquement universel de la famille fondée sur l'union socialement approuvée de deux individus de sexe différents qui fondent un ménage, procréent des enfants, phénomène pratiquement universel présent dans tous les types de sociétés. Les époux sont des individus de sexe différents et la relation entre les sexes n'est jamais symétrique. Mein zweiter Punkt, für was ist der Mariage auch heute noch wichtig in unserer Gesellschaft? Die Familie, die dem Mariage entspringt, ist die Verbindung zwischen den Generationen. Ohne sie gäbe es just mehr jung und mehr alt Individuen gehen. Mit hier gibt es Älteren, Großeltern, Urgroßeltern, Monien, Tata, Cousinen und Cousinen. Der Mariage ist gekennzeichnet von gegenseitigen Pflichten. Wie sich gegenseitig zu helfen, beizustehen, mir auch auf allem ein Versprechen bei ihnen zu bleiben, an sich treu zu sein, an guten wie an schlechten Zeiten. Bestiertnis ist für allem auch dort eine Institution, die auf Fidelität abgebaut. Das ist eine Pflicht, die auch als Code Zivil an seinem Artikel 212 festhält, aber noch das heutige Gesetz geht und den Artikel nicht frickeln. Mit das bezeichnet, dass Member von der Juristischen Kommission gemengt wird, dass wir in der breitlichen Slide beim Bestiertnis aber nicht wirklich viel lesen. Ja, die hat recht, dass er gesagt, wie viele Familien scheitern.
viel Mariagen scheiteren. An eng von den häufigsten Ursachen von dem Scheitern als eben juste Bruch von diesem Dreiegelöbnis. Anstatt also kleine Kanner schon am Vierschul- oder Primärschulalter Sexualunterricht zu gehen, an hinne beizubringen, hier Geschlecht wie du bei zweitrangig, muss in eiser Meinung nur nächst Werte vermitteln. Werte für Responsabilität, für Verantwortung, Freiheit, an der Fried, die eine Intaktfamilie bedeutet. Für die Partner, für die Kanner, und für die Kanzkanner. Dafür muss an Eisenhand der Staat, muss mir bannen, neue Gesetzinitiativen holen, die Familie schützen, fördern, an dat Grad, an die schnellen, leider auch mehr beliebigen Zeiten. Also, ich meine, Getautheit genau de Contraire gemacht. Dat als neue Regierung eng echt Antifamilieregierung as huet ja schon ugekënnecht, von Aufschärfung von der Mammerem, die Verkehrzung vu Familien zu lehren, bis hin zu der Mengen unsägliche Ausso von der Antifamilienminister, mir brächte keine natalistische Politik mehr, mir hätte ja genug Zuwanderung. Damit widerspricht das Regierung der Evidenz, dass als Bevölkerung vereelst, an mir eng Alterspyramid hun, die Kap steht. Erlaubt engem Redner von der gute Erler Rentnerpartei, sich seriös Gedanken zu machen darüber, wie enke all denen Leute die Rente soll bezahlen, die Haut kotiseieren, wenn man keine natalistische Politik mehr wollen machen. An das Eheaufschaffungsgesetz vom heutigen Tag setzt dem Ganzen eine Menge Namen Kron ab. Womit wir bei dem Mikrozialfrau kommen, dritter Punkt, für wer sollten gleichgeschlechtlich koppeln sich nicht bestürden dürfen. Eine Institution, die als erklärten Ziel hat, für Kinder zu prokreieren, für was soll die angewendet gehen, ob Leute, die per Definition kein Kinder prokreieren können? Ich fand das absurd und unerklärlich. Wie kommt ein Mensch auf die Idee? Es gibt argumentiert mit Diskrimination. Nee, ich denke, der wirkliche Motivationsfaktor ist die Ideologie vom Gender Mainstreaming. Gender, das sogenannte Sozialgeschlecht im Gegensatz zum biologischen. Diese politische Wille hat sich international zur Aufgabe gemacht, eine verpflichtende statistische Gleichheit zwischen Männern und Frauen alle Bereiche, mütterlich und elterlich Erziehung aufwerten, an der Kanner durch staatliche Erziehung meistens frei arrieren, sie hätte keinen Sex am Sinn von männlich und weiblich, und alles, jeder in der Kontra sieht, schwätzt von Geschlechterstereotypen. Kanner gehen gegendert. Aber für die Ideologie ist das faktisch die Aufschärfen vom Bestiertnis durch eine Umdeutung an echt ernst Geschicktheit ein weiterer Schritt an eine gegendert, gemainstreamt Gesellschaft. Mit dem Recht, das plakativ, das viergeschobene Argument für den homosexuelle Mariage als nicht ein Gender Mainstreaming, mehr eine behauptete Diskrimination für Schwulen und Lesben par rapport zu Heterosexuellen. Oder eine Frage von Respekt oder eine Frage von Leeft unerkennen. Am Mengen an ist das ein falsches Argument. Es darf homosexuell sein in unserer Gesellschaft, es darf zusammen leben, und die Partnerschaft ist auch heute schon gesetzlich geregelt, wann ihn das dann will. Es gibt für mich keinen juristischen Grund, die Institution Mariage abzumachen. Aber genau das hat doch der Europäische Gerichtshof für Menschenrechte an seinem Urteil vom 24. Juli 2010 festgehalten. Nicht ernst. Den homosexuellen Mariage zu refusieren, heißt keineswegs gegen homosexuell Leid zu sein, hier Lebenswillen zu verbieten oder keinen Respekt zu haben für der lebt. Sie empfangen bestimmt ein echt Leben für ihre Partner. Mit der Staat als nicht Richter über Gefühle. Hier organisiert Zusammenleben nur objektive Kriterien und nicht nur Zeitgeist oder nur der jeweilige Gefühlslehre der Gesellschaft. Ich weiß auch nicht, ob der Mariage wirklich die Institution ist, die eine Majorität von Homosexuellen überhaupt will. Ich habe ganz viel Schwulfreunde. An die sollte man die allermeisten von ihnen, sie geben nicht wollen, einen Treueschwur aufgehen, den zum Mariage gehört. Ja, auch hetero. Ich schon mal durch, dann ich geben erbracht gehen. Der Volker Beck, parlamentarischen. Nee, die gibt nicht einen Erbrach, ganz sicher. Okay, merci. Merci, Herr Präsident. Voilà. Merci. Der Volker Beck, 2011 parlamentarische Geschäftsführer von den Grünen, sagt an einer Publikation, wenn man darauf hofft, die Schwulen zu treuen Ehepartnern zu machen, muss und wird die schwule Beziehungsrealität den Gesetzgeber enttäuschen. Mir geht schon bei weitem nicht nur um die bestörte Leid, es geht auch um Kanner, wo man beim 4. Punkt wie ein Troll von Kant an dem Ganzen.
Durch das Gesetz gëtt gleichgeschlechtliche Koppeln erlaubt, ein staatlich unerkannten Bestiertnis anzugehen, mit alle Konsequenzen inklusive erfolgt Adoptionsrecht. Kann ich so mehr erlauben homosexuelle Koppel Adoption, also können sie nur eng Familie gründen. Und dabei geht nicht nur um Stiefkanne Adoption, die auf dem Feld gefordert wird, nein, muss ein Adoptionsrecht sein, portus, ein Recht auch bekannt, am Gegensatz zum Recht vom Kant. Am Mengen an huet erkannt Recht, ob ein Pap an eng Mam se zu hunn am Martinen opzuwursen. Die beste Platz, wenn kann opwursen, als natierlich, biologisch Familie. Défaut bei Adoptiveltern. Erkannt an eng homosexuell Koppel zu gehen, hecht für mich nicht Ernstes, wie vermeintlich Rechte von einer erwursener Minorität oberkannt, iwwer de Wohl vom Kamm zu stellen. Das ist meine Überzeugung. Das ist auch meine Überzeugung, dass der Titel nicht der letzte Akt ist von Attack op als Familie als Grundstein von unserer Gesellschaft. Sogar die Eierlist Verfechter vom homosexuelle Bestierten, es ging so, dass auf lange Sicht auch für eine sexuell Vierlebten de Mariage nécessairement abgemerkt. Polygamie, Polyandrie, Polyamorie. Effektiv, wenn wir de Mariage, Familie nicht mehr definieren als Bond zwischen Mann und Frau an der Perspektive, kann zu kreieren, mit eng staatlich Unerkennung von sexuelle Vierlebten, dann dürften auch zwei Frauen mit einem Mann oder zwei Männer mit einer Frau ein Bestiertnis sagen. Umso mehr, wenn man das Prinzip von der Freiheit verschwanden los. Auch gesetzlich reglementiert, also mit unerkannte Praktiken wie Leihmutterschaft, Fremdbefruchtung, das heute schon genug darüber geschwärzt gehen, sind Konsequenz von so einer Politik. Ich komme schon zum Schluss, ich lese nicht. Ich wollte aber nicht schließen, ohne ein faszinant Umfrage von der britischen Zeitung Telegraph zu zitieren. Herr Boddy, leistet Nololeia der Reps. Die britische Zeitung Telegraph hat 1600 Kanner einer 10 Jahre gefragt, was sie gegen anderen und der Politik, wenn sie Kinig oder Kinigin wären, und sie dürften Gesetze losen. Aber was meint ihr, was die Majorität von den 1600 Kanner einer 10 Jahre gesagt wird? Ben Divorce verbietet Schädungen. Könnte Kanner hier Leid an ihr Angst, aber auch hier Fried, an einer richtigen, an intakten Familie zu leben, besser herausjätzen. Dafür sind meine Partei Klipp-Klar angeschlossen. Wir brauchen Family Mainstreaming und nicht Gender Mainstreaming. Wir wollen Gesetze für die Familie und nicht gegen die Familie. Und dafür lehnen wir das Gesetz auf.